Ciao zusammen. Es ist wieder Montag. Ja, Anfang August, gell. Weißt du, ob es Huhn oder das Ei zuerst war. Es ist mir einerlei. Das Einzige, was klar ist, ist, dass das Ei nicht rotet, weil das Ei weiss. Ja, weißt du, Eiweiß und so, gell. Ah, ist einerlei, ist einerlei. Was Brot kann schimmeln. Und was kannst du? Ja, komm, vergiss es doch. Boah, ich will sagen, hab einen guten, aber nicht meine. Und bis zum nächsten Mal. Adios. Das war es mit der weiteren Anekdote vom Sammy the Cash und seinem Spaßpedal. Mein Herz grüßt dies. Bis grad. Hab's gut. Tschüss.